Kleine und kompakte Handsender im 2,4 GHz Band gibt es mittlerweile viele. Auch Graupner hat mit der MX16 IFS bereits ein eigenes Set im Programm. Dennoch hat man beim Kirchheimer Traditionsunternehmen nun mit dem HOT-System noch einmal nachgelegt. Das umfangreiche Handbuch entspricht in weiten Bereichen dem der MX16, was kein Nachteil ist. Die Darstellung ist gewohnt ausführlich und zeigt auf gut 120 Seiten gut beschrieben den Umgang mit der Fernsteuerung, wobei sich der Hauptteil mit der Programmierung des Senders beschäftigt. Die Abkürzung HOT steht für Hopping Telemetry Transmission. Über einen digitalen Rückkanal können Daten vom Modell zum MX16-Sender bzw. zur HOT Smartbox übertragen werden. Die Smartbox ist eine separate Einheit zur Auswertung und Darstellung der übertragenen Modelldaten. Der Sender liegt gut in der Hand, die beiden Kreuzknüppelaggregate und die dazugehörigen digitalen Trimgeber lassen sich auch von kleineren Händen ohne Umgreifen gut erreichen. Ein Drehregler, 3 Zwei-Stufen-Schalter sowie ein einziger 3-Stufen-Schalter kümmern sich neben einem Drucktaster und 2 Digitalgebern um die restlichen Kanäle. Im Set mitgeliefert wird der neue Empfänger GR16 HOT, der im Vergleich zum Typ XR16 IFS aus dem Vorgängerset ein ganzes Stück kleiner ist. Neu sind 2 Drahtantennen, die den Antennenstummel ersetzen. Die Drähte sind relativ steif, sodass sie sich gut in Form bringen lassen. Wie der Vorgänger MX16 IFS, den wir in Trucks and Details 4 2009 ausführlich vorgestellt haben, ragt mittig aus dem Gehäuse eine 15 cm lange Kurzantenne, die sich sowohl knicken als auch drehen lässt. Ein 8-zelliger Nickel-Metall-Hydrid-Senderakku mit 9,6 Volt und einer Kapazität von 2000 mAh ist ab Werk verbaut. Die als DSC-Anschluss bezeichnete Buchse unten rechts ist als Schnittstelle zum Flugsimulator oder für den Lehrer-Schüler-Betrieb gedacht und daher vor allem für Modellflugsportler interessant. Der Bedienkomfort, die übersichtliche Programmierung und die Funktionsvielfalt überzeugen auf ganzer Linie. Ein für Funktionsmodellbauer ganz besonders interessantes Feature ist jedoch leider nicht vorgesehen. Das schnelle Umschalten von einem Modell zum anderen auf dem Parcours, wie es beispielsweise die Anlagen von Brixel oder die 2.4-Module von Servonaut bieten, wird nicht unterstützt. Wer sich für die MX16 HOT entscheidet, erhält in jedem Fall ein störungsfreies und durch die Telemetrieübertragung besonders interessantes Fernsteuersystem, das sich auch gleichzeitig zum Steuern von Flugmodellen oder Helis eignet.